Taufe der Ungeborenen, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr gediebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr gediebten Braut. Seines Herzenssinn waltet von Geschlecht zu Geschlecht. Ihre Seelen dem Tod zu entreißen und sie im Hunger zu nähren. Psalm 32, 11-19 Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Erschaffer von Himmel und Erden und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, der empfangen ist vom Heiligen Geist, geboren durch die Jungfrau Maria, gelitten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben, hinabgestiegen in das Reich der Hölle, am dritten Tag auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel. Er sitzt zur Rechten Gottes des Allmächtigen Vaters. Von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Amen. Nimm Weihwasser, sprengen nach allen Richtungen und sprich folgende Worte. Ihr alle, die am Tag und in der Nacht tot geboren wurdet und noch tot geboren werdet, ihr alle, die am Tag und in der Nacht im Leib eurer Mutter getötet wurdet und noch getötet werdet. Damit ihr alle durch Jesus in ewigen Leben gelandet. Maria, Johannes, im Namen der Tagesheilige, Taufe ich im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ich habe dich beim Namen gerufen. Nein, bist du. Von den Taten deiner Huld, Herr, will ich ewig singen. Alleluja, Alleluja, Alleluja. O Liebe, O größte Liebe, O unendliche Liebe Gottes. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Vater uns, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergebe uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unsere Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Eber. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb uns allen deinen Segen gib. Amen.